heutige Geschichte ist wieder ein Gedicht. Und das Gedicht heißt Der Kriegsgott. Hoch oben auf dem Berg der Götter thronte der Kriegsgott vor sich hin. In der dünnen Luft dort oben kam ein Gedanke in seinen Sinn. Ich bin es leid, ewig zu kämpfen. Jetzt will ich mal was anderes tun. Es möge von nun an bei den Menschen der Schwerterklang auf ewig ruhen. Sprach der Kriegsgott und ging schlafen, lauschte dazu dem Klang der Harfen. Auf der Erde unterdessen wurde der Krieg total vergessen. Menschen fingen an zu lachen, teilten freundlich ihre Sachen. Der Mensch vergaß den Klang der Lieder, die ihn zur Schlacht einst animierten. Man lauschte wieder dem Gesang der Sterne und hatte Freunde in der Ferne. Die Menschen begannen hinter den Farben den Bruder zu erkennen. Keine Flagge konnte sie jetzt noch trennen. Da erwachte der Kriegsgott aus seinem Schlummer, sah auf der Erde keinen Kummer, ging flugs darauf zum Arbeitsamt und wurde als Gärtner sehr bekannt.